Jetzt würde ich sagen, jetzt kommt dann noch grad einmal hinten nachher. Und dann gibt es noch den Jade Swarmer hinten nachher. Zwar Overextension, aber ist egal. Ist das die goldige Rogue? Ja, jetzt muss man. Ja, jetzt, ich glaube, die Sache ist geregelt, hä? Nice! Ja, warte jetzt noch, warte jetzt noch. Gut, das wirkt jetzt auf mich so ein bisschen, wie sagt man dem? Ja, wie viel haben wir da? Ist das ein Sieg? Ich glaube, es ist ein Sieg. Die goldige Rogue! Warte noch! Jawohl! Die goldige Rogue ist real! Hä? Gratuliere ganz herzlich! Come on! Darf noch geben? Gib ihn! No Biggie, das ist zu deinem 16. Geburtstag. Merci vielmals. Woo! Der ist die Animation von der goldigen Rogue. Ich auch nicht. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt muss ich schauen, wie das aussieht. Ich muss den. Ich sehe es natürlich nicht, aber ich kann es im Stream schauen. Ja, schau da. Golden Roll! Yes! Ja, meine Bling Bling. Ja, meine Bling Bling. So, dann kann ich das Spiel deinstallieren in dem Fall. The Golden Okay, Rogue is real. sieht nicht so Oh! schlecht aus. He?